kennst ja die deutschen Modalpartikel, oder? Ja, eben, halt, doch, aber und so weiter. Diese Wörter hören wir viel häufiger, als wir sie lesen. Diese Wörter benutzen wir auch viel häufiger in der Umgangssprache. Das ist halt so. Wenn du die Umgangssprache beherrschen willst, musst du diese kleinen Wörtchen verstehen und benutzen können. Greife aber nicht direkt nach deinem Handy oder deinem Wörterbuch. Diese Wörter sind schwierig zu verstehen und noch schwieriger zu übersetzen. Das ist so, weil sie oft die grundlegende Bedeutung eines Satzes eigentlich gar nicht ändern. Wenn ich sage, dass das Wetter schlecht ist das Wetter immer noch schlecht, egal ob ich Modalpartikeln im Satz sage. Das Wetter ist ja schlecht. Das Wetter ist doch schlecht. Das Wetter ist aber schlecht. Das Wetter ist halt schlecht. Das Wetter ist eben schlecht. Was sich aber ändert, ist, wie ich mich dabei fühle und ob es mich überrascht oder ob ich denke, dass du das schon weißt oder wissen solltest, etc. Das ist also subjektiv. Das heißt, Modalpartikel haben mehr mit Gefühlen und Kontext zu tun, als mit wirklichen Informationen oder Inhalt. Es gibt unzählige Modalpartikel im Deutschen. Heute werde ich dir aber die Top 5, die ich im Alltag benutze, vorstellen. Warum sind Modalpartikel aber so verwirrend? Naja, weil jede Modalpartikel genauso aussieht wie ein anderes Wort. Das Wort a, b, e, r, also aber, kann eine Konjunktion oder eine Modalpartikel sein. Ja und doch können Antworten auf Fragen sein. Dadurch können sie alleine oder am Satzanfang stehen. Aber in anderen Kontexten können sie auch als Modalpartikel fungieren. Eben heißt, dass etwas flach, also glatt, gleichmäßig ist. Aber genau die gleichen Buchstaben können eine Modalpartikel sein. Lass uns jetzt die Modalbedeutungen anschauen. Wir fangen mit aber an. Deine Haare sind aber lang geworden. Das ist aber spät. Sowas würde ich aber nicht machen. Hier hat das Wort nicht die gleiche Bedeutung wie ich will Pizza essen, aber ich weiß nicht, ob wir alle Zutaten haben. Hier ist es eine Konjunktion mit der Bedeutung Kontrast. Ich will Pizza, allerdings weiß ich nicht, ob wir alle Zutaten haben. Wenn wir das Wort aber als Modalpartikel nutzen, hat es manchmal eine andere Bedeutung. Das sehen wir in deine Haare sind aber lang geworden oder das ist aber spät. In diesem Kontext heißt es sowas wie sehr, aber überraschend sehr. Das heißt, hier findet trotzdem Kontrast statt, aber es ist ein Kontrast mit meiner Erwartung. Deine Haare sind aber lang geworden. Heißt, deine Haare sind sehr lang geworden. Das hätte ich nicht erwartet. Das ist aber spät. Heißt, das ist sehr spät. Ich hätte erwartet, dass du früher ankommst. Wenn wir das Wort aber vor etwas stellen, was nicht sehr sein kann, hat das eine ähnliche Bedeutung wie bei der Konjunktion aber. Sowas würde ich aber nicht machen. Heißt sowas wie, sowas würde ich allerdings nicht machen. Oder sowas würde ich nicht machen, auch wenn andere Leute das so machen würden. Was denn? Was denn? Wer bist denn du? Ab wann bist du denn da? Was machst du denn hier? Was machst du denn hier? Als Modalpartikel wird denn nur in Fragen benutzt. Es ist nicht besonders freundlich oder unfreundlich,
da es ziemlich flexibel ist. Gleichzeitig merkt man, dass die Deutschen fast nie Fragen stellen, die nur ein Wort beinhalten. Das kann ziemlich unhöflich wirken. In diesen Situationen kann die Modalpartikel denn dabei helfen, da man dadurch von was zu was denn kommt. Dann besteht die Frage aus mehr als einem Wort. In diesen Situationen kann das Wort denn dabei helfen, die Frage ein bisschen höflicher wirken zu lassen. Wenn jemand sagt, dass er etwas nicht finden kann, dann reagiert man mit was denn anstelle von was. Das Gleiche gilt, wenn man einen Treffpunkt wissen will. Dann sagt man eher nicht wo, sondern wo denn. Es kommt aber natürlich auf den Kontext und auf den Ton an. Lass uns jetzt über die Wörter halt und eben sprechen. Ich werde so oft gefragt, was der Unterschied zwischen diesen Wörtern ist. Und ehrlich gesagt, gibt es halt keinen großen Unterschied. Sie sind eben sehr ähnlich. Diese Dinge müssen akzeptiert werden. Sie sind allgemein gültig. Das kann man nicht ändern. Heute ist das Wetter halt nicht so gut. Oder heute ist das Wetter eben nicht so gut. Das können wir nicht ändern. Das ist so. Er ist halt schüchtern. Du musst es nicht persönlich nehmen, wenn er nicht so viel mit dir redet. Sie ist eben nicht so motiviert. Das Wort eben wird aber auch benutzt, um zu sagen, dass etwas gerade vor einer Sekunde passiert ist. Das ist dann eine Zeitangabe, ähnlich wie jetzt oder morgen. Wenn jemand fragt, wo der Chef ist, kann ich sagen, er war eben noch hier. Er ist also nicht mehr hier, aber bis gerade eben. Wenn jemand die gleiche Idee hat wie du, dann sagt er vielleicht, das habe ich eben auch gedacht. Lass uns das machen. Ja, diese Partikel nutzen wir, wenn wir denken, dass unser Gesprächspartner etwas schon weiß oder wissen sollte. Bei meinem Kanal lernst du ja viel, um dein Deutsch zu verbessern. Ich würde mich ja freuen, wenn du ihn abonnierst. Das weißt du bestimmt, aber ich wollte dich daran erinnern. Manchmal hat man das Gefühl, dass diese Modalpartikel einfach besonders heißt. Das ist ja toll, heißt sowas wie, das ist besonders toll. Das hat trotzdem die gleiche Bedeutung. Diese Sache war so toll, dass ich das Gefühl habe, dass mein Gesprächspartner das eigentlich schon weiß. Das ist offensichtlich. Es ist einfach offensichtlich, dass es toll ist. Das ist ja toll. Ich kann doch Deutsch. Sie war doch da. Ich habe sie gesehen. Wir würden doch sowas niemals tun. Diese Bedeutung ist ziemlich ähnlich wie die andere Bedeutung von doch. Wenn jemand etwas sagt und du gar nicht zustimmst und sogar überrascht bist, dass die Person sowas sagen würde, dann kannst du doch sagen. Wenn jemand sagen würde, dass ich gar kein Deutsch spreche, würde ich sagen, ich kann doch Deutsch sprechen oder ich spreche doch Deutsch. Das ist aber nicht immer negativ oder argumentativ. Wenn jemand sagt, ich werde niemals fließend Deutsch sprechen, dann sagt man, das schaffst du doch. Oder sogar, du sprichst doch jetzt schon fast fließend Deutsch. Oder sogar, du sprichst doch jetzt schon ziemlich fließend. Es gibt aber sogar eine andere Bedeutung bzw. einen anderen Nutzen dieses Wortes. Wenn man den Imperativ nutzt, kann man das Wort doch nutzen, um es ein bisschen stärker zu machen. Je nach Ton klingt das aggressiver oder freundlicher. Also muss man aufpassen. Fahr doch schneller, ey!
Komm doch mit, es wird bestimmt lustig sein. Spiele deine Musik doch nicht so laut, das nervt doch. Das letzte Wort war in keinem Imperativsatz. Stattdessen hat das Wort doch einfach die Aussage verstärkt. Das ist die letzte Bedeutung für heute. Du spinnst doch. Ich habe dir doch gesagt, dass wir uns am Gleis treffen. Das hättest du doch wissen sollen. Ich habe natürlich nicht alle Bedeutungen aufgelistet oder alle möglichen Modalpartikeln angesprochen. Schreibe mir gerne in die Kommentare, falls du dir ein Video zu einem bestimmten Modalpartikel wünschst, dann kann ich ein bisschen detaillierter werden. Bis ich ein neues Video zu Modalpartikeln mache, kannst du diese Playlist schauen, um die Alltagssprache besser zu meistern. Bis dann. Tschüss.